Wieder weg. Das nützt doch nichts. Da innen, da darfst du sowieso nicht Stell mir das einmal so vor, wie das könnte aussehen. So die ganze Welt, wo eben die zwei Buben drin leben. Wir hocken meistens beieinander. So gib doch einfach Rücken vom heißen, dunklen, stinkenden Schlauchrichten! Unser Land. Der Klöpf und der Sammy, Darf ich um Ruhe bitten? Zwei Buben, die in die Schule gehen Heute ein Diktat. Und so ihre üblichen Probleme haben zuhause, Machen Sie doch! Im Saustall zu. Fällt Ihnen eigentlich ein? Kommen in Kontakt mit einer seltsamen und ein bisschen unheimlichen Welt. Radio 24 präsentiert. Naja, wir zeigen jetzt im Verlauf von dieser Stunde, um was es wirklich geht. Oh, au! Ein Stein, der Töne von sich gibt. Sammy, spinnst? Aber dann entschliessen sie sich, dieser Sache nachzugehen. Der, der die 1000 Stutz will. Ja, klar, das ist der. Hey, jetzt fängt's an zu seichen. Hallo? Ist da jemand? Aber Klöpf, wenn der nur so tut, Das ist eine andere Geschichte. Wenn das gar nicht stimmt. Schlaf jetzt. Willi Sauer, gehen Sie sofort zum Sammy. Dr. Nagel. Stimmt etwas nicht? Sammy, ohne den Stein kommen wir da nie mehr raus.